Howdys und da willkommen wieder mal bei Dickmann Tutorials. Ja, ihr seht vielleicht, wir spielen wieder einmal Hunger Games. Ja, danke, Donner. In 30 Sekunden fangen wir an und ich würde sagen, bis bald, sehen wir uns dann noch. Noch 4, 2, 1 und los geht's. Fail. Wieso fehlt das so übelst? So, gehen wir da alles durchnehmen. Ja, schon logisch gesehen. Ich muss ja kurz etwas machen. Aber please, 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 please. Ja, das ist jetzt nicht schön. Gar nicht schön. Boah, es geht donnert, es donnert, donnert, donnert. First Kill! Nein! Yes, Mann! Geil, den hätten wir. Etwas für die spinnt da ein bisschen. Oh. Ja. So ein bisschen komisch. Weil, ja. Wir sehen es ja selber, was da abgeht. Ja, jetzt sind wir. Ja, es gibt... Ja, das weiß ich echt nicht, wieso das passiert ist. Das ist natürlich schade und... So, ich schaue mal, ob es nochmal einen hat, weil 1 Minute 37. Kannst du echt sagen. Das ist einfach nichts. Stimmt da. Ja, da ist ein drin. Du dort. Oh. Da ist noch ein drin, Mann. Da ist gar kein drin. Da, starting. No. Voll. Waiting. Da. Ja, komm, gehen wir da rein. Ja, wir sehen uns, wenn es voll ist. Die Map! Kenne ich. Das ist von... Boah, geil, Mann. Black Ops 2 Raid. Ja. Yeah. Wir sehen uns noch. Schöne Leute. Yes, Mann, es geht wieder los. Nach langem Warten, kann man so sagen. Jetzt, please. Ja, na, Schwert. Geil. Guter Start. Es soll nicht mehr so rumfehlen. Hoffen wir's. Nein, der hat mir's geklaut. Ja, der hat mir's geklaut. Nein. Scheiße, ja, jetzt fehlt's wieder. Und ich hoffe, dass wir das einmal gut machen werden, ich muss das sagen. Und ich check auch nicht ganz. Ich bin jetzt wieder einmal auf einem anderen Server, auf dem Mojang Server. Und ja, vielleicht liegt's an dem. Fehlt auf Beziehung mit dem, aber ja, ich hoffe es jetzt nicht unbedingt. Und ich gebe mein Bestes. Schon logisch, dass da... Oh, scheiße. Oh, jetzt haben wir Glück gehabt. Oh! Ja, jetzt sehen wir wieder. Es fehlt wieder. Aber ja, ist nicht so schlimm. Hauptsache wir können es auch gehen. Jetzt gehen wir da oben durch. Mal schauen, was da passiert. Aha, da ist Made by. Das ist sehr spannend. Könnten wir vielleicht vorhin noch angreifen. Holzschwert hätten wir auch von dem her. Oh, Scheiße! Der Isa! Ja, jetzt am Bogen. Schon logisch. Ja, dann muss man es sagen, wir können mal zurück, oder? Mal schauen. Und ja, in der Woche habe ich eine Ferien. Bis jetzt haben wir Ferien. Sagen Sie, dass Sie das schon gekillt haben? Ah, doch. Die haben wir auch auf die Ohrputzel durchgenommen. Geil. Bin gut drauf, aber das fällt einfach nur rum. Egal, ohne Rüstung schaffen wir es bis jetzt noch. Wo ist denn einer? Noch 4 Player, ja, nicht schlecht, nicht schlecht. Leute, vielleicht erfahren, ich kann jetzt Thumbnails rein tun, irgendwie, ich weiß auch nicht, aber irgendwie habe ich das Gefühl, ich bin YouTube-Partner. Weil irgendwie ist mal etwas gekommen und so, ich habe mich gefreut, meinen anderen Kollegen gesagt und so, oder also meinen besten Kollegen, die so wissen, dass ich Let's Play mache. Und dann auch gesagt, geil, Mann, oder? Und ja, ich Ich finde es richtig geil, richtig nice und gegen den habe ich keinen Bock zum Kämpfen. Gehen wir einmal. Oh. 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 Ist der letzte, ich hoffe es auch nicht. Wetten, ist der letzte. Toll. Dann müssen wir irgendetwas noch finden. Oder vielleicht hinterlistig angreifen. Ah, das ist nochmal an. Gut. Er hat dann noch Musik dazu fügen noch. Kann man ja alles machen, von dem her. Jetzt auch Musik haben. Oh, scheiße, Mann. Ja, die sind alle besser als ich, habe das Gefühl. Und die lassen die lieber mal. Oh! Jetzt sind wir down. Nein, wir schaffen es noch! Aufnehmen! Go, go, go! Einem Camper, geht so. Geht der andere vielleicht auf ihn. Ja, Map ist sehr, sehr gut gemacht, muss ich sagen. Oh, du dummer Sech, check doch das da nicht. Ah. Please, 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 please. Scheiße! Hätte mich jetzt echt ohne Witz gesehen. Ja, ich würde sagen, es war jetzt eine kurze Folge gewesen. Zweimal sind wir gewesen, aber ins Geld gefunden und eben wir sind auf Mojang Ding, Mojang selber. Ich werde ohne in den Link rein tun. Und dann ja, einfach mal verlinken. Ja, ist geil gewesen. Nicht grad die beste Runde von mir, aber ist ein Fun gemacht. Dann würde ich sagen, ist es schon gewesen. Ich hoffe, euch gefällt's. Ich würde sagen, gehen ab, immer gut dranbleiben und schöner.